habe nicht an Dino geschlagen. Also da kann ich nicht dafür, dass du jetzt da runtergefallen bist. Hallo und herzlich willkommen nach langer Zeit endlich mal zu einem Let's Play Minecraft in der 1.8 Version. Dabei ist der Maxi und der Miles und das kleine Schöfli da und der namens George. Hört auf, euch gegenseitig zu schlagen. Ja, ich kann meins, ich kann meins, ich kann meins, ich kann. Ah, George ist an allem schuld. Fick dich, George. Okay, sammeln, komm, wir tun schnell Holz sammeln, damit wir uns eine Schwarz. Schöne Unterkunft können bauen. Ah, nach so langer Zeit. Der einzige Grund, warum wir einfach keine Let's Plays haben können aufnehmen, weil die scheiß Server einfach nicht mehr gegangen sind. Und mein Computer war kaputt. Ja, eben, und eben sein Computer ist kaputt gewesen. Jo, das ist nicht so tragisch. Man hätte auch ohne Maxi können. Rein theoretisch hatte ich jetzt auch noch den Shader drin, aber da habe ich jetzt halt gerade nicht drin. Komma will ich dann noch nicht runtergeladen habe, wird 1.8. Aber Was ich habe ist das gedacht, wenn ich Dunkelheit? jetzt mit der 1.7 würde spielen, wäre die Welt dann am Schluss richtig abgekackt. Dark Oak ist schon noch mittelalterlich, oder? Ja. Ich baue als Erstes auf einem. Jetzt, nachdem ich 10 Holzblöcke gesammelt habe, kriege ich Getting Wood Achievement. Juhu. Ich mache mal schnell eine Axt. Soll ich den Pilz einfach gerade abbauen? Das haben wir Pilze. Kannst du? Ja, das ist jetzt ein logischer Satz gewesen. Baue Danke, Pilze danke, und dann haben wir Captain Pilz. Obvious. Ja. Er hat uns wieder erleuchtet. Ja. Ja. Was Ihr kennt erleuchtet? sicher, ihr kennt Bist sicher du alle, Illuminati? Oh ja. Genau. Nein, ihr kennt sicher alle Logo-Quiz. Das ist wahrscheinlich eins von den dümmsten Spielen, die ich je gespielt habe. Sie schreiben zum Beispiel IBM an ins Logo, entfernen nichts und erwarten, Leute knobeln drüber. Was ist das für eine Marke? Ohne Scheiß die ganze Zeit. Es steht einfach genau die Antwort schon im Logo, sie zensieren gar nichts und erwarten dann, dass Leute das schwierig finden. Wirklich die Hälfte von den Marken, die man dort muss erraten, ist ja so. Okay, fail. Ja, Ich habe schon eine Spitzhacke. Cool. Ich habe schon eine Axt. Ich habe schon vier Pilze. Ich habe schon Stein. Ich habe schon 25 Holz und bin vom Baum geflogen. Cool. Ich habe Miles, schon Pilz. Miles. Ich bin am Pilz holen. Pilze, Magic Mushrooms. Magic Mushrooms. Ein Regenbogen. Wo? Geil! Was? Mach mal so, schau, schau. Wo bist du? Hoch? Ich habe gerade etwas mega Geiles gefunden. Ich weiß, ob es ein Bug ist oder nicht. Aber ich bin ein Block zu weit unten gewesen, um den Pilz in der Luft abzubauen. Ich bin aufgesprungen, es hat ein bisschen abgebaut, ich habe es zurückgehalten, bin aus dem Range gesehen und es ist geblieben. So viel, wie ich es abgebaut habe. Ah, okay. Das ist voll geil. Wo ist ein Pilz an? Huch. So, endlich habe ich den scheiß Baum weg. Jetzt habe ich 6, 47. Cool. Was machst du? Was machst du? Nein, doch nicht Ich mache. auf die Seite. Hey, hör doch auf! Ich mache einen Seitengang. Das schlägst du mich. Es eskalier nicht, du Hure. Hey, hast du mir, Miles, hast du mir Dings? Ein bisschen Stein. Alter, hör doch auf! Magst nicht angefangen. Hey, Ja. Miles, hast du mir ein bisschen Stein? Stein, ey, ich bin gerade am Farmen. Warte, ich geb dir, sobald ich ein bisschen mehr habe. Ich brauche einfach nur drei Stück, das langt mir schon. Oh. Moment kurz, ich muss schnell off. Jo, ein Schwert, merci. Jo. Da ist so viel Stein. Ja. Hey, Miles, hast du mir kurz? Miles ist gerade AFK. Okay, da bin ich wieder. Ich bin nicht mehr AFK. Also, Okay, hast du mir Stein? Ja, was? Du bist. Ich mache euch eigentlich gerade beide Ja, Spitzhacken. Danke. ja. Okay. So. Ah, es ist schwarz. What? Du? Danke. Okay. So. Also so Holzspitzhacke, das geht mir doppelt so schnell. Wir brauchen Kohle. Nein. Hoffentlich Anzahl von die Häufigkeit von Kohle reduziert worden. Ich habe es mega scheiße gefunden, dass das Erste, was man in einer Höhle sieht, Kohle ist. Ich Ich hätte lieb. für Kohle kämpfen müssen. Ja. Warte, ich mach mir eine Axt und tu noch mehr Holz. Und ich baue so weiter. Wahrscheinlich braucht es erst noch schnell Stickies. Ah ja, das Crafting-Rezept vom Dings ist jetzt der neu. Vom Gartenhag. Ja, Wie ist los. jetzt? In der Mitte sind immer noch zwei Stecken, aber links und rechts sind zwei normale Holz. Oha. Jo, das ist Dann besser. kostet ja. Aber Ja, was dann das kostet ja. Meinst du, ist das ein Zaun oder ein Gartentor? Ein Gartenhag. Also ein Zaun. Jo. Ja, aber dann kostet ja. Das ist Da kostet jetzt mega bisschen viel. dumm. Wieso? Nein, dann kostet Zaun mehr als ein Türli zum Aufmachen. Ein Türli ist schon viel komplizierter. Oder? Ja, aber es hat eine größere Fläche, wo keine Stecke braucht. Ah, weißt du was? Vergiss es. Ja, ist eigentlich egal. Wir brauchen eh keinen Gartenhock. Ja, und außerdem ist es jetzt eh so. Warum ist das so dunkel? Ich hatte das eigentlich wollen. Ah, ist schon 50. Weißt du was? Ich mache in der Nacht ein bisschen. Gino, Warum tut mir ein leid, bisschen aber ich mach da jetzt eine hässliche Mauer an, damit es da nicht so viel Monster gibt. Ja? Nein, mach nicht. Hey, cool, was ist das? Ein Häschen! So geil. Da hinten. Töten! Wer du tötest es. Okay. Killerhase! Wie dich! Nein, es hasst mich. Oder? Nein, ich ja. habe keine Falle Ah gemacht. nein, So. es ist lieb. Okay, ich hab's getötet. Wieso bekomme ich keine EP für einen Has töten? Weil du es nicht verdienst. Das hat die EP von Tierquälerei bekommen. Yay, Hammelfleisch. Hammelfleisch. Ist Hammelfleisch genauso viel wert wie Schweinefleisch? Ich weiß es nicht, ich habe noch nie gegessen. Hey, cool, ein Hammelfleisch Zombie. ist geil. Hammelfleisch ist in Teil. Schöfle drin. Richtig. Das ist Hauptorgan von Schöfli. Ein Hauptorgan. Ey, Oh. irgendetwas stimmt mit der Rennleiste nicht mehr. Die geht die ganze Zeit zurück und füllt sich wieder auf. Manchmal musst du halt Helligkeit einstellen in Minecraft. Ist es bei dir auch so dunkel? Es ist aber schon bright. Ah, no. Was ist Minimap Stufe 4? Nein, es heißt Mipmap. Besser gesagt, Mipmap. Mindmap. Was ist das? Das ist, wenn Das ist, wenn verschwommen Minecraft- ist. Das ist, wenn es ein bisschen verschwommen ist, wenn du so leicht an einem Block vorbei schaust. Es sieht im Fall furchtbar hässlich aus. Und auf wie viel hast du es gestellt? Auf null? Ah! Ich sehe überhaupt Ich check nicht, was das bringt, aber egal. Ich tue ein bisschen Charcoal kochen. Ja, übrigens, ihr fragt doch wahrscheinlich, wieso machen wir wieder banales Vanilla Minecraft? Antwort: fast alle spielen heutzutage mit Mods. Deswegen haben wir gedacht, jo, wir machen es oldschool, bleiben wieder Sache. Hey, ich check's im Fall wirklich nicht, was da los ist mit der Hungersleiste. Mit der Homos-Leiste. Alte Miles. Das habe ich jetzt echt verstanden, ohne Scheiß. So, jetzt können wir heute nochmal raus. Oh, Holen wir noch schnell ein bisschen Stein. Haha. Kombinationsfähigkeit. Wir haben zwei aufgebaut. Ja, ich Ich habe weiß. AD, ich hab AD, AD Seed. Okay, cool. So geil. So. Jetzt Was kriegen kann wir man das Charcoal. Soll ich ein paar Schweine gehen töten? Ja, kannst. Komm her, du kleines Stück Fleisch. Oh. Ich muss mich noch mal im Internet darüber informieren, wie das ist mit dem Essen. Auf jeden Fall, bei mir ist es bis jetzt nur auf dem Server so gewesen. Oh ja. Voll Ich find's so mega komisch. schön. Das ist eine Mischung aus allen Biomen, das Gefühl da. Was? Das, was wir gerade drin sind, ist eine Mischung aus allem Möglichen. Es hat Jungle-Element, es hat Pilzbiom-Element. Das ist schwarz. Birke Schwarz. drin. Das ist der Schwarzwald. Ah! Fuck. Nein, Spaß. Ui. Achtung, Miles! Ja, ich weiß. Hä? Was ist das für eine Hungerleiste, ey? LOL, wieso? Ich bekomme Essen ja mega schnell voll. Hä? Was läuft? Ich habe etwas gegessen und es hat mein Essen reduziert. Ja, ich weiß, geil komisch. Hä? Ist das irgendein mega Bug oder so? Ich weiß es nicht. Ich frage mal Notch. Wahrscheinlich ist es extra. Wenn du da bist, füllt sich einfach wieder auf. Gechillt. Wo kommt mir das Drecks Haus hin? Ich laufe jetzt schon zum fünften Mal im Kreis da rum. Da hat's keinen Eingang, du musst drüber gumpen. Kommt her. Hey, ein Hex. Fuck, fuck, ein Hex, ein Hex. Okay, ich werde ignoriert. Ich werde ignoriert. Achtung, Zombie. Nein, lass den Creeper die Hex töten. Ich töte sie schon. Hast sie schon getötet. Hui. Eins. Warte, warte, lass mich, lass mich, lass mich. Okay, merci. Oh mein Gott. Meine EP. Mein Schwarzpulver. Ah, Oh, du bist eine Säule. Alter, wir müssen schauen, dass wir die Bäume dann noch richtigen Weg kriegen. Super. Aber wir werden es so machen. Wir werden die Zeit nicht mehr stoppen, sondern wir nehmen einfach auf und tun dann so zurechtschneiden halt. Ah, stirbt Zombie. Vielleicht sogar ein Best-of, wir wissen nie. Hey, schau mal, ich hab, Hey, ich hab es weggehauen. schau mal, Hm? schau mal. Okay, ich hab. Ah, gut. Hui! Du Hure! Lauf! Alter, schieß! Hör doch auf! Ihr stirbt! Alter, du bist doch nicht ein Opfer! Was machst du? Wie viel Leben hast du noch? Hä? Jo, ich hab drei Leben verloren, mein Essen ist jetzt irgendwie ins Boden Ich hab los. dich mit dem, ich hab dich Sang. mit dem da hab ich. Scheißegal! Alter, jetzt Trotzdem, hab ich ich war fast gestorben! zweieinhalb. Alter! Weißt du, ich kann in das Loch haben, boah! Ja, dafür kann ich nicht. Doch, kannst du? Doch, eben, Wenn das er, ins Loch Abend wenn er da in das Loch reingeht, kann ich nicht dafür. Sicher. Ich habe nicht an ihn geschlagen. Also da kann ich nicht dafür, dass du jetzt da runtergefallen bist. Was ist Muton? Hör auf. Wieso fühlt sich mein Essen jetzt nicht auf? Na toll. Ah, jetzt, jetzt. Jetzt habe ich keine AP mehr. Danke, Gino. Hört doch auf. Ja, hört mal auf, wer verschlagen, was macht ihr überhaupt? Maxi schlägt mich. Ja. Kann ich bitte wieder meine Sachen haben? Meine Sachen! Alter, ich hab deine Hört Sachen doch mal auf. nicht. Doch, hast Alter, Nein, hab ich nicht. Ja. Doch, wer hat sie denn? Der Miles. Okay, es fängt wieder mal Alter. gut an. Ja. Was ist? Was Also brauchst ich du? finde, das ist ein ganz traditionelles Let's Play, so wie alle anderen auch sind. Findest du Ja. nicht? Es ist ein traditionelles Klagen und Kohle. Kann ich jetzt Alle bitte verschlönen meine sich Sachen haben? und stressen sich an. Jojo, was sind die Sachen? Sag, was hast du alles gehabt? Spitzhacke und so halt. Und so halt. Da habe ich noch eine Axt von dir. Aber mehr habe ich nicht. Ja, Dominik, kannst du auch noch haben, weil die ist fast kaputt. Mein poliertes ADC, oder wie auch immer das heißt. Ja, was ist das? Was Kann ich das unpolierte ADC haben? Ja. Okay, merci. Dann Schwert wäre vielleicht gut noch. Oh, gut. Und das. So, okay. Bitteschön. Oh ja, bitte, Doktor, Ich hab bitteschön. ganz viel Schwarzeiche gehabt. Ganz viel habe ich gehabt. Schwarzeiche. Ja? Ich hab auch mega viel gehabt. Gib mir einfach ein bisschen. Okay. Halbe, halbe machen. Wahrscheinlich macht er noch schnell den Boden schön. Mal kurz. So, Halbe, halbe. nimm's. So. Dann noch Aha. vielleicht. Ich fang schon mal an, von mittelalterliches Haus bauen. Einfach, ich brauche eine Schaufel. Ui. Haben wir Charcoal? Ja, okay. Hey, es langt genau. So, dann tue ich da noch schnell ein bisschen Baum fällen. Wenn wir Gesprächsthema anzetteln, Zum Beispiel. vom anzetteln. Hat Keine Ahnung. jemand Cobblestone? Ich habe keinen Cobblestone. Nein, Hä? Ich habe mega viel Cobblestone gehabt. Ah, doch, ich habe 34. Gib sie mir! Ja, komm schnell, ich tue da gerade den Baum fällen. Nein, ich schlag mich nicht. Okay. Hab ich dich jemals geschlagen, Miles? Hä? Ja, vorhat. Ah, okay, hier stimmt. Aha, ah, jo, stimmt. Gib es mir! Gib es mir! Ja, gib's mir. Gib es mir! Achso, du bist. Braucht aber eine Schaufel. Ich habe schon eine. Okay. Hey, es wird Tag. Und Max ist nur mal einmal gestorben. Und wir sind gar nicht gestorben. Egal. Das wird ein gutes Let's Play. Es wird ein schöner Tag. Hey, cool, ich bin auch noch nie gestorben. Max ist gerade der Schlechteste von dir, Spaß. Ja. Wer Was hat mich kannst du doch die ganze eigentlich, Zeit Max? getötet? Wer hat mich doch die ganze Zeit getötet? Wer hat mich die ganze Zeit getötet? Das macht Ich nicht hab dich die schlecht, ganze dass Zeit du getötet. Also, Jo. Ja, aber das macht nicht schlecht. Okay, ich will aus dem Wald raus, da innen. Fände ich eine scheiß Idee, weil da sind überall Monster. Das kannst du mir jetzt schon glauben. aber das ist. Wir können den Wald wegfahren. Ich baue gerne da etwas. Ja, okay. Ja, ich mach da noch. Ja, super, dann machen wir's da. Ja. Haben uns mach geeinigt. Löcher. So, super. Ich mache mich da gerade schön auf dem Hügel da oben, weil ich's Ich mach kann. jetzt gerade da, wenn ich das, was ich wegmache. Ich mach's auf dem See. Oder Okay, auf dem See. Ui. Wie würde das aussehen? Ein mittelalterliches Dorf und einfach in der Luft schwebt ein UFO. Ah, Unpassend. Hipster. Was ist das? Ein Hipster. Ah, Dorit. Ich habe Dorit. Miles. Doris. Wo ist Dorit. Doris. kann ich. Doris. Ah, ich doppel. Ich hätte auch könnte einfach so Erde wegnehmen, da hätte Wo ich ist nämlich Doris? gerade noch sehr viel. Doris, Doris. Ich habe Dorit. Hey. Danke, Doris. Doris ist Doris. besser. Doris. Doris. Kann ich Kohle haben? Ja voll. Ich hab Charcoal gemacht, was? Gib. Ah nein, ich hab Fackeln, ich hab nur mehr Fackeln. Ja, dann gib einfach. Ja, Dodo, sie liegen hinter dir. Super Junge. Guter Ich habe Mann. jetzt immer guter noch Mann. kein Schwert, weil irgendjemand von euch beiden hat ein Schwert. Nein, ich hab's dir gegeben. Nein, hast du mir nicht. Ich habe noch die Schwert, Maxi. Wo bist du? Im Keller. Okay, ich komme. Ich bin unter dem Weg drunter. Ich meine, ich bin unterwegs. Du bist unter dem Weg drunter. Okay. Dorit. Doris. Dorit. Doris. Dorit. Doris. Dorit. Also ich jetzt ein Doris. Schwert? Ich hab's dir gegeben, es sollte in meinem Inventar liegen. Ah, es fängt wieder She gut is an. incredible. She da speaks, sie hätte like to. She is incredible. Das heißt untouchable. Das Meidli dort brennt. Das Meidli dort brennt. Ich heiße ganz viel Dorit. Ich kam rein wie ein Zerstörerball. Ja, sobald Wrecking Ball genannt wird, wird alles still. Das finde ich gut. Hey Seelenschwester, ist das nicht der Mr. Mister im Radio? In Stereo? Ja. Nö. Das ist gut. Oh na na, wie heiß ich? Oh na na, wie heiß ich? Helele bo Mama. Ich weiß zwar nicht, was das auf Deutsch heißt, aber ich sag's trotzdem nochmal. La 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 la, das kann man nicht übersetzen. Dann hebt er ab und völlig losgelöst. Von dem Esel schwebt ein Esel völlig esellos. Also ich heiße ganz viel Dorit und ein bisschen ADHS. Was bringt Doris? ADHS, ja. Genau. ADHS hätte ich schon immer gehabt. Miles, bitte sag doch nicht meine Geheimnisse. Hä? Das ist schon Boah, so schon klar Dorit sieht gewesen. so cool aus. Dorit sieht so cool Es heißt Dorit. Nein, Dorit. Doris, Doris. Ja, schau mal, Miles, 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 schau mal. Oh ja. Hey, kannst du für mich Dorit farmen? Für mich. Dorit? Ja, aber ich will auch Dorit. Für den Haus. Was willst du? Was ist das andere Material, was du hast? Das? Also das ist Chlorid und das ist Dorit. Dorit. Dorit und Florit. Doris und Flori. Dorit, Dorit. Es wäre immer gut, wenn jemand eine Farm würde. Dorit ist schon geiler. Okay, könnt ihr eine Farm machen? Eine Farm? Ich sammle Samen. Entschuldigung, Hey, hör Ja. auf! ich wollte die Blume kaputt machen. Oh, Entschuldigung, ich wollte dich töten. Oh, Entschuldigung. Ah, nein, ah, ja. Ey, Miles, Maxi. Okay. Maxi, machst du die Farm parat? Ich tue schon mal Setzling sammeln. Ja, ich bin jetzt einfach nur gerade am Farm. Ich baue ein Lagerhaus. Ich bin nur in der Mine. Das Ich hat habe nicht wenigste gedroppt. Erde. Ah, das hat etwas gedroppt. Du jetzt Meins, Hase. Gino, ich habe keine Erde. Okay, wahrscheinlich kann er nachher gehen. Ich habe nämlich schon anderthalb Stack. Ich komm grad.